Ja, Hangout Stream bei Smoo. Alle werden langsam müde. Alle fahren langsam die Augen zu. Alle sind hier Vertriebene überhaupt nicht Müdigkeit. prüde. Was? 20 Minuten, dann muss er los zur Arbeit. Dann radelst du los. Herr Ska, radeln Sie denn ein Stück? Los, Geiders! Auf hoher See, ohne Berge, ohne Verstecken. Oh, wow. Oder ist das ein Anzeigebug? Ja, der Ritchie ist auch so weit, Alter. Na, was denn? Ja. Bei diesem Schiffsspiel. Hm. Da hat er jetzt sogar 20 Euro reingeballert, ey. Aber irgendwie sehe ich hier gerade gar keine Berge. Hier sind eigentlich überall so Berge. Nee, das ist eine offene Map. Okay, crazy. Wieso kann ich auch keinen sehen? Voraus, die Schiffe sind alle voraus. Wow.
Wie auf dem Präsentierteller, ey. Hi, Koga. Problem solved, sir.
Oh! Den zerstörten habe ich nicht mal angerechnet bekommen. Meine Leute waren alle voll schlecht. Ah. So, dann machen wir eine letzte Runde, bevor ich in die Haia gehe. Und zwar mit einem schnellen Schiff mit hier Torpedos und alles. Yay. Ach so, jetzt muss ich mal kurz gucken. Ach, können wir nach dem Ding gucken. So, können wir hier eigentlich nochmal. Kuma. Und mal eben Forschung. Kuma, das wäre das nach der Tenrua. Könnte man nehmen, ne? Ja, dauert ja auch nicht mehr so lange, ne? Naja, wir starten das mal ganz normal hier. Üb. Aber CSGO, muss ich sagen, hat mir heute Spaß gemacht. Ja. Fand ich richtig gut. Aoba? Was? Wir werden jetzt auch voll draufhalten. Okay. Ja, vielleicht spielst du demnächst mal mit dem Ritchie, der ist ja auch verdammt weit.
Oh, ich bin komplett versenkt. Zu viele aus der Wolke rauszukommen, Ska. Ich bin aber auch erledigt für heute, ey, Leute.